Hoi zusammen, das ist der Bald und das ist das Video Nummer 2 und es geht darum, was mich überrascht hat gestern. Und überrascht hat mich, dass ich Videos gefunden habe in verschiedenen Sprachen und ich habe gerade auch eins kommentiert auf Deutsch und habe wie gemerkt, dass es wie zwei verschiedene Sachen in meinem Kopf muss zusammenbringen muss, weil ich so gewöhnt bin von einer anderen Challenge, dass das eben alles in Englisch stattfindet. Und dann zu sehen, dass es eine Natürlichkeit überkommt, wenn jemand in seiner Muttersprache kann schwätzen. Und darum werde ich es eben auch probieren, jetzt auf Schweizerdeutsch zu machen. Oder zumindest auf Hochdeutsch, weil Hochdeutsch verstehen mehr Leute als Schweizerdeutsch. Okay, bis bald.